Lasst uns gemeinsam beten. Setze deine Wachsamkeit nur für Gott und sein Reich ein. Lass nur seine Gedanken zu und gib deinem alten Denken keine Bedeutung mehr. Nur Gott ist und so bist auch du. Jetzt. Gott hat keine bedeutungslose Welt erschaffen. Die Vollkommenheit der Schöpfung ist dein Zuhause. Du bist jetzt in Gott. Im Himmelreich, inwendig in dir, zu Hause. Ruhend in ihm. So sicher getragen und gehalten in seinen liebevollen Armen. Gott ist für dich. Still und liebend. Immer da. Amen.